So ihr Kinder, jetzt ist es soweit. Unser Martinsfest beginnt. In der Nacht, das seh ich nicht, darum nehm ich mein Laternenlicht. Laternen mit mir, da oben so steh ich die Sterne. Da bin der Rappange, da wo, wo, wo. Mein Lied ist schön, könnt ihr es sehen. Da bin der Rappange, da bin der Rappange und Popo. Durch die Nacht, das es uns alle glücklich macht. Von mir zu mir, von mir zu dir und zu uns allen hier. Martin trägt einen Helm und ein Schwert. Martin zog seinen warmen Mantel an. Das ist so schön. Traurig ging er weiter. Dann kam der Bilder zum nächsten Haus. 습니다. Man hat wieder voll und freundlich sein. Teil mit mir, teil mit mir. Ich bin ein freundlich sein. Er zog das Schwert heraus, nahm seinen dicken warmen Mantel und teilte ihm mit dem Schwert zwei Teile. Der Vorsprichter, weil er gar nichts kann, außer Angst haben, Max und Andi holen treu. Und Max stolpert natürlich wieder einmal. Wir sind ein bisschen, wir sind aber mit der Kumpel. Mit meiner Laterne, und meiner Laterne mit der Kumpel. Und wenn leuchtet die Kumpel, und dann leuchtet die Kumpel. Bis zum nächsten Mal.